Ein Heimkino-Setup ist schon was Tolles. Und jeder von euch, der schon mal eins gehört hat oder zu Hause sogar besitzt, der wird mir hier zustimmen, dass es einfach unheimlich viel Spaß bringt. Der einzige Unterschied liegt wahrscheinlich darin, dass die einen den Schwerpunkt auf Stereo setzen und die anderen eben auf Heimkino. Ich persönlich bin eher der Stereotyp. Hi-Fi ganz klassisch. Aber ich habe auch Freude an Heimkinos und ich weiß, wie es zumindest klingen sollte. Ich habe mir nun folgende Frage gestellt, so wie im letzten Video letztendlich auch, im Unboxing von der Bluesound Pulse Soundbar Plus. Und da habe ich die Frage gestellt und die habt auch zahlreich kommentiert: Kann eine Soundbar den Ansprüchen eines Hi-Fi-Enthusiasten oder eines Hi-Fi-Hörers wie mich gerecht werden oder sogar ersetzen? Das ist die Frage der Fragen heute und das werden wir gemeinsam heute testen. Wir gehen erstmal ein bisschen die Bedienung durch. Ein Videotrailer werde ich leider nicht abspielen können, aus den Gründen der Urheberrechte. Aber Musik werde ich abspielen können, denn da habe ich einen befreundeten Künstler, von dem ich Musik spielen darf. Also freut euch drauf. Ach so, und da fällt mir noch mal was ein. Ich habe am Ende noch ein Anliegen. Und zwar habe ich eine Idee. Und wenn ihr diese Idee gut findet, dann könnt ihr mich dabei unterstützen. Aber dazu werde ich am Ende des Videos noch kommen. Wir legen auch direkt los. Ich zeige euch jetzt einmal die App. Dafür starte ich einmal die App, aber vorher auf jeden Fall nochmal die Bildschirmaufnahme, damit ihr dann auch sehen könnt, was ich eigentlich da die ganze Zeit genau mache. So, ja, wir sind jetzt hier in der mittleren Sektion, wo wir erstmal sehen, welches Lied abgespielt wird, eben das Cover. Und in dieser Sektion haben wir die Möglichkeit, ihr seht oben neben der Bezeichnung Bluesound Soundbar, Pulse Soundbar, haben wir 3 Striche und da gelangen wir in die Wiedergabeliste oder in die Warteliste. Da wird auch gezeigt, welcher Titel eben im Anschluss oder welche Titel auch danach folgen werden. So, über dieselbe Taste kommen wir dann auch wieder zurück. Und dann haben wir die Möglichkeit, eben Play, nächsten Titel zu spielen. Rechts neben dem nächsten Titel haben wir dann die Möglichkeit, eben den Titel erneut abzuspielen. Oder wenn wir da nochmal raufdrücken, dann spielt er die ganze Playliste nochmal erneut ab. Und ganz links haben wir die Zufallswiedergabe. Haben wir die Zufallswiedergabe. Und ganz unten haben wir dann eben den Regler, den Lautstärkeregler, wo wir dann nach rechts und links wischen können, so wie ich das hier gerade mache. Aber ganz rechts haben wir noch einen Plus- und Minus-Knopf, wo wir dann, wenn wir ein ganz kleines bisschen lauter oder leiser machen möchten, eben dann das darüber machen können. Dann tippen wir halt einfach drauf. Das ist manchmal ein Ticken einfacher, wenn man wirklich nur ein ganz klein wenig lauter oder leiser machen möchte. Da tun sich manche dann mit dem Finger dann doch etwas schwer. So, und ja, da haben wir noch in der Mitte, steht ja der Interpret, Cowboy Junkies. Und rechts daneben haben wir die 3 Punkte, wo wir, wenn wir darauf klicken, haben wir die Möglichkeit, diesen Titel in die Favoriten hinzuzufügen oder zu einer Wiedergabeliste. Wir können uns auch ähnliche Künstler vom Radio raussuchen lassen, das Album des Künstlers anzeigen lassen. Da tippe ich jetzt auch einfach mal drauf, dass ihr auch mal was seht. Zack, habe ich das ganze Album da. Dann gehe ich nochmal zurück. Ich kann mir auch den Künstler anzeigen lassen, dann zeigt er mir nicht nur dieses Album, sondern auch beliebte Titel oder Singles und bei manchen Interpreten sogar, wo sie überall mitgewirkt haben. So, und dann haben wir nochmal den Punkt Info. Und wenn ich darauf klicke, dann gelange ich zu einer anderen Seite, nämlich Last.fm, wo dann auch ein bisschen über diese Künstler berichtet wird. So, da gehen wir jetzt nochmal raus und dann haben wir eigentlich die ganze Sektion schon hier bearbeitet. Und wenn wir jetzt oben links, jetzt habe ich hier noch ein kleines Problem, kleinen Moment, genau, oben links nochmal die Anzeige des Covers runterdrücken, dann können wir oben links den Pfeil nutzen, um ganz zurückzukommen und dann erscheinen oben links 3 Striche. Wenn wir darauf klicken, dann haben wir die Möglichkeit, meine Wiedergabelisten anzuzeigen, meine Presets,
Da klicke ich auch mal drauf. Wir haben jetzt kein Preset, aber wir können ja mal spaßeshalber einen erstellen. Dann drücken wir auf Plus. Und jetzt haben wir die Möglichkeit, die Preset-Quelle anzuwählen. Da klicke ich einmal drauf. Und dann haben wir die Eingänge. Wenn ich auf Eingänge klicke, dann haben wir die Möglichkeit, Bluetooth anzuwählen oder einen analogen Eingang. Die Soundbar hat ja auch einen analogen Anschluss. Somit könnten wir einen CD-Player daran anschließen. Und dann HDMI ARC, wenn ihr den Fernseher anschließen möchtet, dann ist das auch eine Preset-Quelle, die man anwählen kann. Oder optischen Eingang, als Beispiel wieder der Fernseher oder wieder ein CD-Player mit eben digitalen Anschluss. So, abbrechen, das machen wir jetzt nicht. Ah ja, und wir können dem Preset eine Nummer vergeben, einen Preset-Namen vergeben und aktuelle Lautstärke verwenden. Wenn wir das aktivieren, dann nimmt er eben diese Lautstärke, die jetzt gerade aktuell gewählt ist, und fängt damit immer an. So, das mache ich jetzt aber auch weg, abbrechen und dann gehen wir nochmal einen Schritt zurück. So, meine Presets hatten wir, meine Favoriten. Wenn wir jetzt einen Titel haben, da gehe ich jetzt doch nochmal wieder in die Mitte hier beim Titel Cover und drücke nochmal auf die 3 Punkte, Favoriten hinzufügen und unten zeigt er Cowboy Junkies hinzugefügt. Jetzt gehen wir nochmal in die Favoriten und suchen nach Titel und dann müsste eigentlich, ja, sieht man gleich in der Mitte, Cowboy Junkies, Ilya Trujano. Ist abgespeichert. Wieder zurück. Jetzt haben wir unsere Quellen. Bluetooth könnten wir jetzt anwählen und das zeige ich euch auch mal, wie das funktioniert. Wenn ich jetzt auf Bluetooth drücke, dann fängt er schon an, die Sekunden zu zählen. Dann gehe ich aber raus aus der Bluesound App, gehe dann in meine Einstellungen, Bluetooth, und theoretisch müsste er mir jetzt die Soundbar anzeigen. Da ist sie auch schon. Pulse Soundbar Plus. Klicke ich drauf. Genau. Verbindungsfreigabe, verbinden. Und das dauert jetzt wahrscheinlich noch ein paar Sekunden und dann dürften wir eigentlich verbunden sein. Ja, jetzt hat es geklappt. Hat doch noch mal ein paar Sekunden länger gedauert, aber es funktioniert. Und jetzt gehen wir noch mal in die Bluesound App zurück. So. Genau, da haben wir ja Bluetooth ausgewählt. Und jetzt könnten wir theoretisch Musik von unserem Smartphone, die dort abgespeichert ist, abspielen. Jetzt würde ich das mal eben in Form meines Tidal-Accounts machen. Kleiner Tipp für euch, ich habe jetzt hier nach Mondoman gesucht. Ah ja, Künstler, so findet er den auch. Das ist ein ganz cooler Künstler, der hat ganz tolle Instrumentals. Und wenn ich darauf klicke, und dann hört ihr, dass es jetzt schon losgeht. So, das reicht aber. Jetzt wollen wir nicht mehr per Bluetooth abspielen, haben aber nochmal die anderen Möglichkeiten, die anderen Quellen, also den analogen Eingang oder HDMI ARC, wenn wir den Fernseher abspielen möchten, optischen Eingang, TuneIn und Radio Paradise. Das sind die Streaming-Dienste, die für Radio zuständig sind. Und im Anschluss dann Tidal nochmal integriert in der Bluesound App oder BlueOS App. Ja, aber neben Tidal gibt es auch andere Musikdienste, da klicken wir auch nochmal eben drauf. Und da habt ihr einmal die Übersicht, könnt ihr sehen, welche es alle gibt. Ich mache das einmal langsam. Da könnt ihr auch mal pausieren und euch das einmal anschauen. So, nochmal zurück. Ja, und dann haben wir nochmal die Einstellungen. Da können wir einen Wecker einstellen, einen Timer einstellen, in die Player-Einstellungen gehen, dass wir unseren einzelnen Player da noch ein paar Einstellungen vornehmen. Da ist zum Beispiel interessant, das kann ich euch auch nochmal sagen, als Beispiel, wenn ich jetzt auf Quellen bearbeiten gehe,
Dann habe ich die Einstellungen HDMI ARC. Und oftmals ist es so, bei Soundbars und Fernsehgeräten stimmt die Lippensynchronisation oft nicht. Und wenn wir hier in diese Einstellungen gehen, dann können wir das ein bisschen anpassen. Also wichtig zu merken, man kann dieses Problem so ein bisschen umgehen oder, ja, was heißt umgehen, es zumindest ein bisschen korrigieren. Manchmal ist es trotzdem immer noch nicht perfekt, aber deutlich besser, als wenn man es einfach so belässt, als wie es ist. So, und dasselbe wird auch vermutlich, ja genau, wird auch mit dem optischen Eingang auch möglich sein, wie ihr hier sehen könnt. So, ja, eine Infrarot-Fernbedienung können wir auch einbinden und anlernen, sodass wir nur eine Fernbedienung nutzen können. So, und dann gehe ich jetzt nochmal zurück und dann schauen wir uns mal die ganze rechte Sektion an. Jetzt haben wir also die linke haben wir abgehakt. In der Mitte waren wir, wo man den Titel sieht und das Cover. Und ganz rechts oben haben wir noch ein Häuschen. Wenn wir darauf klicken, dann sehen wir unsere Zonen. Ja, und wenn wir jetzt unsere Zone markiert haben, es könnten ja auch mehrere Zonen sein, ich habe jetzt nur die Soundbar, dann drücken wir dort auf unsere 3 Punkte und können nochmal einen Bluetooth-Kopfhörer oder den Sound an Bluetooth-Kopfhörer schicken oder in die Audio-Einstellungen gehen und da ein bisschen den Klang optimieren über den Equalizer. Das werde ich auch gleich machen, also da komme ich noch einmal drauf zurück. Jetzt machen wir aber Folgendes. Wir haben ja gesagt, wir haben letztes Mal die Frage gestellt, kann eine Soundbar eben den Ansprüchen eines HiFi-Enthusiasten oder auch eines Heimkino-Enthusiasten gerecht werden oder gar sogar ersetzen? Ja, das werden wir jetzt feststellen. Wir werden leider nicht Dolby Atmos Formate hören können. Das geht leider aus urheberrechtlichen Gründen nicht. Ich würde am liebsten einfach ein paar Trailer abspielen, aber es funktioniert nicht. Aber ich bin dabei, dass ich mich einfach nochmal informiere. Vielleicht gibt es ja irgendwo Dateien, vielleicht habt ihr auch Ideen, dann schreibt es mir bitte in die Kommentare. Wo könnte man kostenfrei solchen Content kriegen und dann auch so abspielen über YouTube? Ich habe es die letzten Tage ein bisschen recherchiert, habe noch nicht so was richtig Gutes gefunden, aber Musik können wir abspielen. Da habe ich ein paar Künstler, die kenne ich und einen würde ich gerne vorstellen heute. Ein ganz guter Kumpel auch von mir, das ist Vincenzo Tonera. Und da gibt es auch eine interessante Geschichte dazu, denn er hat jetzt seinen neuesten Song, der heißt Vielleicht. Den hat er Anfang Juli veröffentlicht und auch ein Video dazu rausgebracht. Und in dem Video bin ich nämlich auch zu sehen. Ich war beim Videodreh dabei. Vielen Dank auch, lieben Gruß an Vincenzo an der Stelle. Danke, dass ich dabei sein durfte. Vielleicht zeigen wir auch ein paar Ausschnitte aus dem Video, aber auf jeden Fall werden wir den Song jetzt einmal abspielen. Viel Spaß! Wenn der Sommer kommt und die Bäume blühen, dann sind alle gut drauf und sind verliebt. Niemand will nach Haus, alle gehen raus, machen die Nacht zum Tag und den Tag zur Nacht. Ja, so lässt sich's wirklich leben und was morgen kommt, ist uns vollkommen egal. Doch wenn es kälter wird, wir zu Hause sind und die Sehnsucht uns leitet. Vielleicht, wer weiß, kommt das wieder zurück. Vielleicht, wer weiß, kommt das wieder zurück. All die gute Laune und die coolen Leute, es steckt uns alle an, doch wer weiß wie lang. Ja, es wäre so gut, wenn's bleibt und doch morgen noch die Sonne für uns scheint. Dann, wenn's kälter wird, wir zu Hause sind, können wir's nicht mehr erwarten. Vielleicht, wer weiß, kommt das wieder zurück. Vielleicht,
Wunderschöner Song übrigens. Bevor ich auf den Klang nochmal eingehe, ja, wenn euch der Song gefallen hat, ist wirklich ein Freund von mir und jeder Musiker braucht Unterstützung, das wissen wir alle, vor allem in der heutigen Zeit. Ich habe den Titel verlinkt in der Videobeschreibung und das Video vor allem habe ich auch verlinkt. Schaut es euch gerne an, ist auf YouTube. So, und jetzt zum Klang, also der wichtige Teil für die Soundbar. Also es hat mir Spaß gemacht. Ich bin schon beeindruckt, das muss ich sagen. Ihr wisst, dass ich ein absoluter Stereo-Fan bin, also rein ganz klassisch mit Vollverstärker und das volle Programm halt in dem analogen Bereich, sage ich jetzt mal. Oder ganz normal passive Lautsprecher und so weiter. Für mich führt da kein Weg dran vorbei, das muss ich schon sagen. Bei mir könnte eine Soundbar den Stereo-Sound einer normalen HiFi-Anlage nicht ersetzen. Das geht bei mir nicht, aber ich kann es vollkommen nachvollziehen, weil der Klang, der ist wirklich beeindruckend. Wir haben einen sehr breiten Sound und ich muss auch sagen, es ist auch sehr nah bei mir. Gut, ich habe jetzt auch ein bisschen aufgedreht. Jetzt könnte man gleich dann vielleicht noch mal ein bisschen leiser spielen. Das können wir vielleicht jetzt auch noch mal machen, vielleicht ganz am Anfang. Ja, es ist angenehm. Das ist wirklich angenehm. Es ist auch kein störender Sound. Also diesen kleinen Teil habe ich jetzt nicht mit den speziellen Mics aufgenommen. Ne? Nicht, dass ihr euch wundert, dass es jetzt ganz, ganz anders klingt, aber ich habe das jetzt mal kurz für mich gemacht. Also es ist ein sehr, sehr voller Klang und Kai, also mein Kameramann, der sagte auch eben gerade schon ganz richtig, es schreit einen nicht so an. Das habe ich aber tatsächlich öfter bei Soundbars nämlich erlebt und das ist dann wirklich ganz schlimm. Das will man dann gar nicht, dass der Lautsprecher einen so richtig anschreit. Das tut es hier gar nicht. Es ist wirklich ein sehr, sehr angenehmer Sound. Trotzdem würde ich halt gerne noch ein paar Einstellungen vornehmen und schauen, was passiert, wenn wir mit dem Equalizer ein bisschen spielen. Und das werde ich jetzt an der Stelle auch noch einmal machen. Ich starte auch wieder die Bildschirmaufnahme, sodass ihr genau seht, was mache ich jetzt eigentlich für Soundeinstellungen und das werdet ihr dann unmittelbar auch direkt hören. All die gute Laune und die coolen Leute, es steckt uns alle an, doch wer weiß wie lang. Ja, es wäre so gut, wenn's bleibt und doch morgen noch die Sonne für uns scheint. Dann wenn's kälter wird, wir zu Hause sind, warten. Vielleicht, wer weiß, kommt das wieder zurück. Vielleicht, wer weiß, kommt das wieder zurück. Oh ja. Keine Weltenunterschiede, aber ihr merkt, man kann so ein bisschen nach seinem Belieben oder nach seinem Geschmack den Sound etwas anpassen. Also es funktioniert schon ganz gut. So, bevor es jetzt nochmal zum Outro geht, was aber auch ein wichtiger Teil ist, also bitte dranbleiben, vielleicht nochmal ein Schlussfazit zu der Soundbar. Prinzipiell oder generell finde ich es gut, weil, dass es solche Art von Soundbars gibt, weil es ist eben platzsparend. Wir haben wirklich nur einen Speaker, der beeindruckend klingt und dann auch noch optisch, finde ich, sehr, sehr gelungen ist in dem Fall. Also für Leute, die wirklich nicht so viel da herumstehen haben möchten, ganz klar eine 1+, kann man nicht anders sagen. Also für den Preisbereich, wir liegen hier bei 1000 €, haben wir sehr, sehr viel. Wir haben einen richtig guten Klang, richtig tolles Design und wir haben eine tolle Bedienoberfläche, nämlich die BlueOS App, die super funktioniert. Und da werde ich jetzt auch noch mal ein bisschen drauf eingehen. Ich finde, ich hatte ja auch im ersten Video, im Unboxing, hatte ich auch mal gesagt, wie wird die Bedienung so sein? Die sprechen ja auch von
ja, einfach eine super Geschwindigkeit, dass die viel, viel schneller geworden sind. Ich kenne die alte Soundbar, den Vorgänger. Ob ich das jetzt gemerkt habe, dass die Bedienung viel flüssiger geworden ist, ich meine schon ein bisschen, aber ich kann es euch nicht hundertprozentig sagen. Ich finde, ich habe sie jetzt aber auch per LAN angeschlossen, also das war super flüssig, hatte aber auch früher nicht das Gefühl, dass die super langsam war, also das war schon ein super Niveau. Und, aber ein Kritikpunkt hätte ich tatsächlich, und das finde ich ja tatsächlich ein bisschen schade. Es gibt noch die Möglichkeit, in den Quellen hatte ich euch ja, da hatte ich ja ein Screenshot-Video gemacht, gibt es ja die Wiedergabelisten, Presets, dann kommt eben Bluetooth und so weiter. Als Quelle gibt es eigentlich noch den Punkt Library, auf Deutsch eben Bibliothek. Den habt ihr da nicht gesehen. Warum? Weil ich gerade keine NAS-Festplatte zu Hause habe. Hätte ich eine NAS-Festplatte, könnte ich nämlich diese für das Netzwerk freigeben und dann würde eben dieser Punkt Bibliothek oder Library auf der BlueOS App erscheinen. Und dann, wenn wir auf dieser NAS-Festplatte Musik abgespeichert haben, können wir eben auch auf diese Musik zugreifen. Super cooler Punkt. Manko aber jetzt, ich kann nicht auf meine Daten, die auf meinem Smartphone gespeichert sind, zugreifen. Also habe ich da wirklich auch Musik, die einfach dort abgespeichert ist, dann kann ich darauf nicht zugreifen. Ich müsste über den Umweg gehen und eben auf Bluetooth klicken und dann würde ich die Dateien eben per Bluetooth übertragen. Also man kommt schon irgendwie ran, aber halt über diesen Weg. Und ich fände es charmanter, wenn da jetzt noch stehen würde unter Library, keine Ahnung, mein Smartphone, mein iPhone, mein Tablet, wie auch immer, dass man nochmal die Musik darüber sich rausziehen kann. Das ist eigentlich mein einziger Punkt. Ansonsten wirklich top Gerät. Hat mir sehr, sehr gut gefallen. Also, ihr merkt, das ist noch eine kleine Zwischeneinblendung. Es geht immer noch um das Fazit. Das habe ich jetzt hier gerade nochmal zum späteren Zeitpunkt aufgenommen. Und das war mir auch besonders wichtig, weil ich jetzt noch was festgestellt habe im Nachhinein, was auf jeden Fall noch erwähnt werden muss. Und zwar Folgendes. Also im Grunde genommen ist das eine tolle Soundbar, auch klanglich und von der Bedienung habe ich ja alles schon erwähnt. Aber ein Nachteil ist jetzt im Nachhinein mir doch nochmal aufgefallen, was nicht unwichtig ist. Und zwar geht es nochmal um Dolby Atmos. Ich konnte ja Dolby Atmos nicht vorführen, habe ich euch auch schon gesagt. Aufgrund der Urheberrechte konnte ich ja keine Titel abspielen, um euch das zu zeigen. Ich darf das halt nicht aufnehmen. Aber in meinem privaten Test habe ich das auch nicht hinbekommen. Und das war so ein bisschen ein Problem. Und jetzt habe ich im Nachhinein festgestellt, dass es dazu einen Grund gibt. Und zwar kann die Soundbar noch gar nicht Dolby Atmos. Das ist also irgendwann erst später mit einem Update möglich. Und das ist insofern eine sehr interessante Information. Ich finde, das muss kommuniziert werden, das müsst ihr wissen. Und das ist auch eine Info, die findet man nicht. Also die steht weder auf der Homepage noch irgendwo. Es wird beworben mit der Soundbar, dass diese Soundbar eben Dolby Atmos kann. Das ist der Werbeslogan sozusagen, darüber redet jeder. Aber dann hat man das Produkt zu Hause und dann geht gar kein Dolby Atmos. Also ich finde es nicht schlimm, dass eben dieses Feature erst folgen wird. Das ist völlig in Ordnung, aber ich finde, man muss es kommunizieren. Und mit der Einstellung muss der Kunde dann am Ende auch bereit sein, diese Soundbar zu kaufen und nicht großartig bewerben, dann kauft der Kunde das und ist am Ende nur enttäuscht. Enttäuscht ist man nicht, wenn man das vorab weiß. Und ja, ihr wisst, auf meinem Kanal geht es mir auch wirklich darum, eben solche Informationen rauszugeben. Und ja, das wollte ich einfach nur mal loswerden. Danke. Wenn euch diese Soundbar gefallen hat und ihr Lust habt, diese Soundbar auch zu kaufen, dann habe ich einen vertrauenswürdigen Händler für euch, an den ihr euch wenden könnt. Und zwar ist es die Firma Lichtenfeld Media im Hamburger Stadtzentrum.
Das ist allerdings ein Angebot, was jetzt für Hamburger oder für Leute aus der Umgebung gilt oder auch für euch, wenn ihr weiter weg seid und Lust habt, die Reise auf euch nach Hamburg zu nehmen. Denn es ist ein Abholgeschäft. Ihr könnt euch gerne bei Lichtenfeld melden. Die Telefonnummer blenden wir hier jetzt einmal ein. Und ja, und dann könnt ihr einen Termin machen und vor Ort diese Soundbar einfach mal erleben. Das könnt ihr auch bei eurem Fachhändler in eurer Nähe tun. Macht es auf jeden Fall, hört euch das einmal an. Und wenn ihr bei Lichtenfeld anruft und diese Soundbar dann kaufen möchtet und auch erwähnt, dass ihr dieses Video gesehen habt, dann honoriert die Firma Lichtenfeld dies mit 5% Nachlass von der UVP. Probiert es einfach mal aus. Und falls ihr noch irgendwelche Fragen habt, dann könnt ihr dies gerne in das Feld Diskutieren oder Diskussion auf meinem HiFi YouTube-Kanal einfach mal reinschreiben. Und wenn das etwas persönlicher werden soll, könnt ihr mich auch gerne per E-Mail anschreiben unter dimiversos@gmail.com. So, kommen wir nun zu meiner Idee. Bluesound ist ein kanadischer Hersteller und ich finde ein ziemlich interessanter und erfahrener. Hättet ihr Lust, mehr über Bluesound zu erfahren? Hättet ihr Lust, vielleicht mal das ganze Setup, die ganze Produktpalette von Bluesound zu erleben? Vielleicht in Form eines Videos von mir, wenn ich bei mir zu Hause in jedem Raum einen Bluesound Speaker aufstelle und euch mal zeige, wie flüssig eigentlich das ganze Multi-Room-System von Bluesound funktioniert. Oder auch das ganze Heimkino-Setup, ne, wenn wir zusätzlich die Soundbar, zur Soundbar den Subwoofer und die Rears anschließen. Das wäre doch mal ein cooles Video, oder? Dazu bräuchte ich natürlich alle Speaker einmal. Meint ihr, wir kriegen Bluesound dazu, mir diese ganze Produktpalette einmal zu leihen? Wenn ihr diese Idee gut findet, also wenn ihr Lust habt auf so ein Video, dann schreibt es gerne in die Kommentare und schreibt rein, Bluesound, bitte leiht Dimi einmal eure Produktpalette, damit er dieses Video drehen kann. Und wenn ihr das Video jetzt nicht so interessant findet, dann schreibt es einfach nicht in die Kommentare, aber schreibt ruhig rein, ob euch das Video gefallen hat. Wir probieren das einfach mal aus. Ja, ansonsten bleibt mir nichts anderes übrig, als mich zu bedanken fürs Zuschauen. Ich wünsche euch alles Gute, hinterlasst ein Like und ein Abo, wenn ihr neu auf meinem Kanal seid und dann sehen wir uns beim nächsten Mal. Ciao!